Heute wär ich fast erschrocken, dir zu Füßen hingestürzt, Als du plötzlich deiner Locken wilden Reichtum losgeschürzt. Glänzend um die schlanken Glieder, Wald ihr fesselloser Schwall auf des Teppichs purpur nieder, Wie ein schwarzer Wasserfall. Ach, und als du nun die braunen Rätselaugen aufwärts schlugst Und in reizendem Erstaunen, was mich so verwirre, frugst, Als du dann zum Spiegel hüpftest Und die Schnur von Perlen dir tendelnd um die Stirne knüpftest, Oh, wie schön erschienst du mir. Lauschend, keines Wortes mächtig, stand ich atemlos gebannt, Wie verzaubert in ein prächtig Märchen aus dem Morgenland. In neural